Der spitzschuppige Schirmling. Der Hut hat braune Stacheln auf einem cremefarbenen Grund, wobei der Hut im Alter abflacht. Unter dem Hut befinden sich weißliche Lamellen, die immer sehr eng zusammenstehen. Der Stiel ist weißlich bis bräunlich mit einem nicht verschiebbaren Ring, der hier leider nicht mehr so gut zu erkennen ist. Diese Pilzart findet man an Wegrändern, gerne auf kalkreichem Boden, vom Frühsommer bis in den Herbst. Er ist kein Speisepilz und enthält ein Magen-Darm-Gift. In Kombination mit Alkohol soll er sogar lebensbedrohliche Vergiftungen auslösen können. Deshalb ist er nur ein Fotomotiv.